Servus zusammen, in dem Video schauen wir uns die Einheit THP 1828 an. Wie ihr sehen könnt, gleich die wichtigste Funktion, dass man eben den Kopf drehen kann um 90 Grad nach links oder nach rechts, also 180 Grad verstellbar. 180, 90 und 0. Das ist super. Dann schauen wir uns auch die 1826 im Vergleich an. Aber kurz messen wir nur die Maße, damit ihr die Maße wisst. 38 mit Schiene 43. Zwölf. 9. Breite ist sehr breit, auch 9. Jetzt ja den Unterschied. Der Unterschied in der Breite ist enorm. Ihr seht die 1828 deutlich breiter, weil sie eben wahrscheinlich auch den Drehmechanismus hat. Aber wie schon gesagt, sonst seien sie von den Längen her relativ ähnlich und vom Gewicht her genau gleich. (2,12 mit Sägeblatt). So, da habe ich nochmal alle Daten zusammengefasst, weil besonders wichtig sind halt 1826 und 1828. Man will auch die Unterschiede wissen. Wie ihr sehen könnt, Rohr habe ich leider nicht mehr gefunden bei der 1828, aber das habe ich umgerechnet von den anderen 5 Werten, die ich gehabt habe. Aber ja, Rohr ist wurscht. Vierkant 11,8 bei der 1828 und 19 bei der 1826 ist ein gewaltiger Unterschied beim Metallschneiden. Also da ist die 1828 sehr, sehr viel schneller.
aber beim Holzschneiden sind die Unterschiede nicht mehr so gewaltig. Jetzt 10x10 sind wir bei einer Sekunde und bei 12x10 sind wir im Prinzip genau gleich. Das heißt, beim Holzschneiden ist sie relativ gleich, beim Metallschneiden ist sie dann sehr, sehr, sehr viel stärker und schneller. Gesamtunterschied 26,5% schneller im Durchschnitt, wenn man alle Werte zusammennimmt. Zahl komischerweise bei 2600 deutlich höher als angegeben. 2600 sind angegeben, aber 2750 werden erreicht. Die 1828 schafft nur 2520, also nur 20 mehr. Gewicht ist genau gleich. Hub ist aber größer bei der 28er, 2 mm größer, und das macht wahrscheinlich den Unterschied beim Metallschneiden. Aber ich habe immer gedacht, höhere Hubzahl ist höhere Schnittleistung, aber wahrscheinlich bleibt einfach die Hubzahl höher, weil der Motor stärker ist bei der 1828, und somit kann sie es besser halten, und das führt zu einer höheren Geschwindigkeit am Ende. So, kommen wir mal zum wichtigsten Teil. Das ist die Geschwindigkeit in, bei mir Millisekunden jetzt, aber weil ich die genauen Werte eingeben will, dort einfach das davor anschauen, also 32,6 Sekunden und so weiter. Und ja, kommen wir nun zum 1828. Wie ihr sehen könnt, 32,6 Sekunden für die Aufgaben, die ich gemacht habe mit der. Also der ist nochmal eine ganze Ecke schneller und stärker als die 1826. Brutal, also dreimal so schnell fast wie die 1822. Also Leistung hat man ohne Ende bei der 1828. Sehr, sehr gutes Gerät. Also da hat Einhell mit den beiden, auch mit der 1826 muss ich dazu sagen, extrem gute Geräte rausgebracht, besonders für ein Hobby, fürs Hobby einfach, für die Hobbyheimwerker, weil das ist eine gute, sehr, sehr gute Leistung. Ich werde dann in Zukunft natürlich andere Marken testen bei den Säbelsägen und vergleichen, aber das kann ich euch sagen, das ist schon ein sehr, sehr guter Wert. Das bin ich mir ziemlich sicher, dass die nur die ganz teuren Geräte schlagen werden, aber das werden wir noch sehen. Das steht noch in den Sternen. Und also Leistung ohne Ende bei der 1828. Extrem schnelles und leistungsstarkes Gerät. Beim Gewicht gibt es nicht viel zu sagen. Die einzige Ausnahme ist die 1822, die einfach sehr, sehr viel leichter ist. Wir sehen können, Bosch oder die 1828, 1826 liegen alle im Prinzip beim gleichen Gewicht. Die 50 Gramm merkt man sicher nicht, aber so ist es halt. Die wiegen alle um die 2,1 Kilogramm, was ein halbes Kilo schwerer ist als die 1822. Also wem Gewicht und Handlichkeit wichtig ist und nicht so oft schneidet, sollte die 1822 nehmen. Wer im Bosch-System ist, muss die Bosch nehmen, und zwischen 1828 und 1826 kann man sich vom Gewicht her eigentlich gar nicht entscheiden, weil das im Prinzip, das Gewicht ist genau gleich. Lautstärke gibt es nicht viel zu sagen, eben wie je leistungsstärker, desto lauter. 1828 vielleicht, so 1826 stimmt es nicht ganz, die 28er ist schneller, aber nicht lauter. Aber im Prinzip trifft es immer zu, aber wir sehen können, die Unterschiede sind groß zwischen 1822 und den stärkeren Modellen, aber das muss man in Kauf nehmen. Man sollte sowieso mit denen immer nur mit Gehörschutz arbeiten, und dann, ja, 10 Dezibel ist aber trotzdem auch viel, muss ich sagen, macht schon einen Unterschied. Aber ja, ist schon viel. Der Unterschied ist schon groß, muss man wirklich sagen, aber das zahlt man halt für die Leistung, die man hat. Kommen wir nun zum Preis. Wie ihr sehen könnt, ist die 1828 40 Euro teurer wie die Einhell, 24 Euro teurer wie die 1826 und 17 Euro teurer wie die Bosch. Ist sie das wert? Für mich 1000%, weil sie einfach so leistungsstark ist und relativ wenig vibriert. Im Video vielleicht hat es so ausgeschaut, oder es wirkt auch so. Im Leerlauf ist sie sehr, sehr ungenau, vibriert sehr, sehr viel, aber beim Schneiden dann absolut kaum Vibrationen im Vergleich, besonders zu 1822 ist ein Weltenunterschied. Und ja, am Ende kann ich auch natürlich nicht sagen, welches kaufen sollt. Das müsst ihr wissen, was es mit der macht, wie oft ihr schneidet, was euch wichtig ist, Gewicht, Lautstärke und so weiter, oder leider Preis. Denn ihr müsst wissen, alles ist unten verlinkt.
Danke fürs Schauen, Servus und Ciao.